Das wird ein Video, das werdet ihr so schnell nicht vergessen. Wir sind mal wieder in der Nähe von Riesa oder wir sind sogar in Riesa. In Riesa sind wir. Neben mir ist die Katharina und der Mirko steht da vorne bei einer Manufaktur, die auch Wohnmobile baut und Renntransporter. Das heißt, also ihr habt euch spezialisiert eigentlich auf die professionelle Anwendung. Ich gehe mal ganz kurz zum Mirko hin und das Spannende an euren Fahrzeugen ist die Qualität, glaube ich. Ihr baut in Hand in Riesa. Wie viele Fahrzeuge im Jahr ungefähr, Mirko? Ja, ca. 20 Stück. Vielleicht schaffen wir auch mal 21 Stück, aber 20 sind anvisiert. Ja, hier darf auch jeder mal vorbeikommen, kann euch über die Schulter gucken. Das ist Teil des Systems. Hier ist die Katharina. Hallo Katharina. Ja, wir haben schon mal gedreht im letzten Jahr bei euch. Rote Fahrzeuge diesmal, sehr rennsportlastig waren die beim letzten Mal. Jetzt sehen wir immer mehr Wohnmobile, richtig? Jetzt sehen wir mehr Wohnmobile und jetzt haben wir, also heute, sehen wir gedeckte Farben. Ja, also grau. Ja, wir haben uns eben noch unterhalten, das Rot war für den Rennsport genial. Also ja, man muss das sagen, auf jeden Fall. Aber so der Deutsche kauft ja ganz gerne Grau, Silber und Weiß. Und weiß und schwarz. Das sind so die Farben. Ja, mach mal auf. Das ist spannend. Gerne. Wir fangen direkt mal an. Das ist ein MAN TGE. Genau. 4.180, das heißt Automatik 180 PS. Genau. 4 Tonnen hat das Fahrzeug, also Gesamtgewicht. Wow, ihr habt alles geändert. Das heißt auch die Polster komplett? Nein, da muss ich es revidieren, bei dem Fahrzeug nicht. Also das ist, wurde so von nicht Mercedes, sondern von MAN geliefert. Ja. Mit den Polstern? Ja, die haben da so eine Exclusive-Abteilung. Eine Individual ist das Ausbau. Stimmt, die habe ich mal gefilmt. Die waren auf der Messe, auf der Abenteuer Allrad waren die Individual. Da kannst du Sachen bestellen. Das sieht aus, als hättet ihr die geändert. Das ist original MAN. Genau, auch mit den Trittbrettern, wo du gerade deinen Fuß drauf hast. Und die Alufelgen. So, Spiegelkappen. Genau, das kommt direkt schon von MAN. Du bist unglaublich erpicht darauf, dass alles exakt nach den Herstelleraufbaurichtlinien passiert. Ist es bei MAN auch so? Habt ihr die eingehalten? Also auf jeden Fall. Also hier haben wir ja nicht ganz so viel geändert an dem Fahrzeug. Ne? Der Kunde hatte das Fahrzeug halt so bestellt und hatte schon hier Glasfenster im hinteren Bereich schon drin. Ah, da vorne steht es, MAN Individual. Liebe Kollegen von MAN, ich war ja bei euch am Stand, habe gefilmt. Da habe ich einen großen, ich fahre ja selbst einen MAN TGS 18440. Okay. Also 18 Tonner mit 440 PS und man muss sagen, die Dinger sind für die Ewigkeit. Hier steckt ja Volkswagen dahinter, wird im Werk von Volkswagen gebaut, aber mit dem MAN-Service. Das heißt, die kommen raus 24/7. Du hast den Truck-Service mit dabei. Genau, das ist direkt, also wir haben auch so ein Auto schon freischalten müssen. Ne? Das kam direkt aus dem Werk, hat dann eine Sperre drin, fährt dann nicht schneller, glaube ich, wie 30 km/h. Da kommt der MAN-Service und gibt das dann halt frei. So, hier vorne hast du Full LED hast du einbauen lassen. Das heißt, von der Ausstattung her hast du alles mitbestellt, was ging, oder? Das ist direkt ein Kundenfahrzeug. Ja. Der Kunde hat uns das so angeliefert. Das geht auch. Das heißt, ich darf die Fahrzeuge anliefern. Ja, natürlich. Ja. Seid ihr jetzt gebunden an den Hersteller, dass ihr sagt, wir bauen jetzt nur Crafter oder MAN oder Mercedes? Nein, also wie gesagt, dieses Jahr ist es halt so gewesen, dass wir, ich glaube, 2 MAN gebaut haben und alles andere haben wir Mercedes gebaut. Also wir sind schon sehr Mercedes-lastig. Ja, da hinten, den werden wir heute Nachmittag sehen. Mit denen wart ihr jetzt im Test gerade. Das genau, 14 Tage. Ein 4x4. War es denn schön, Katharina? Wie bitte? Ob es schön war? Ja, es war sehr schön und ich fand das halt auch schön, wie die Leute das Auto abgeholt hat. Wir wurden wirklich oft angesprochen auf das Auto und haben immer ein positives Feedback bekommen. Die Optik, ihr habt innen drin gesteppt. Wir können ja mal ganz kurz noch mal reinhalten. Wir werden ihn später mal zeigen. Da gibt es ein eigenes Video zu. Wir sind nämlich bei Motorhome Exclusive in Riesa. Und das ist schon Luxus pur. Was ganz Interessantes bei euch, ihr lasst preismäßig die Kirche noch im Dorf. Ja. Das ist nämlich das, was gerade viele, wo denn, ich sag mal, auch schon mal eine 2 oder eine 3 davor steht bei solchen Autos. Man kann solche Fahrzeuge, gut, man muss dazu sagen, das Grundfahrzeug kostet allein schon, ich schätze mal, wie es hier steht, über 100, oder? Ja, so knapp über 100 kostet es schon. Knapp über 100. Ja. Also das ist ohne Ausbau, wenn du das kriegst von... Leider ja. Ja. Ungefähr die Länge hier, was haben wir hier? Das ist genau 7 Meter. 7 Meter, ja. Also ein 7 Meter Sprinter, Allrad. Der Allrad ist wirklich sensationell und da ist jetzt auch Vanglas drin, habe ich gesehen. Echtglas oder hinten? Also bei den Fenstern hinten oben, da haben wir, also verbauen wir immer diese Echtglasfenster.
So, und hier sind übrigens auch, können wir mal ganz kurz gucken, Twin Monotube Project Felgen drauf aus der Pfalz. Ja. Und der Florian, schönen Gruß an Florian. Wir haben demnächst Twin Monotube auf unserem Amarok drauf. Die liefern nämlich ganz tolle Fahrwerke und auch ganz tolle Felgen. Ich glaube auch für MAN. Also das ist auch möglich. Also VW, MAN haben die auch, ja. Ja, also selbst, ich glaube sogar Fiat. Ja. So, wie viele Leute arbeiten bei euch eigentlich? Wir sind 5 Mitarbeiter haben wir und wir 2. Ja. Also 7 Leute. Alles Handwerker? Ja. Du auch Handwerker? Ja, ich bin auch Handwerker und die Katharina ist ja auch Handwerker, haben wir ja letztens schon geklärt, die lackiert ja. Du bist was für ein Handwerker bist du? Ich bin Fahrzeuglackiererin. Gelernte? Gelernte, ja. Und war jetzt selbstständig, also bin noch selbstständig und habe dann mit Nuko angefangen, die Wohnmobile auszubauen. Du bist Fahrzeuglackiererin? Ja. Gab es ja noch Lösungsmittel, oder, in den Lacken? Ja, das stimmt, aber damals wurde das auch nicht so akzeptiert. Also ich hatte es nicht einfach. Also ich wurde dann von den Männern nicht für ernst genommen, das muss ich ganz ehrlich sagen. Aber mittlerweile sind viele Frauen im Handwerk. Ja. Zu Recht, oder? Ja. Das heißt also, es sind oft die besseren Handwerker. Wir gehen mal rein, komm mal mit. Ich war noch nicht drin, ihr seid mein Zeuge. Also wir sind hier mitten in der Werkstatt drin. Ihr habt ein besonderes Konzept beim Schlafen. Es können 4 Personen schlafen, oder hier in dem? In dem Fahrzeug war das vom Kunden halt so gewünscht, es sollten 4 Personen reisen und 4 Personen schlafen. Wir können natürlich das Bett nach unten, das ist jetzt über einen Stoßdämpfer nach oben gehalten. Und wir können das Bett nach unten ziehen. Ja, kannst du mir das mal zeigen, wie das geht? Natürlich, gehst du hinter. Dann mache ich das von hier. Oh, das ist genial. Das heißt, du könntest das, wenn du das jetzt nicht benutzt, das fährt keiner mit, oben auch als Stauraum nutzen, ne? Ja, natürlich. Ne? Also das ist der Sinn der Sache gewesen. Also ich könnte jetzt hier durchkriechen und das nach unten ziehen. Und ach, die sind einfach nur per Stoß. Und das hält während der Fahrt? Ja, das haben wir extra so getestet. Das heißt, du kannst ja entsprechend berechnen, die Stärke der Stoßdämpfer. Genau. Kannst da das haben einstellen. Wir einen ordentlichen Metallbauer, der uns auch dieses ganze Gestell gebaut hat. Also wir haben die Vorgaben gegeben und der hat uns das dann, was man jetzt, das Gestell sieht man jetzt nicht mehr, das ist komplett eingefilzt, aber... Ja. Das heißt, hier ist nicht irgendwas zugekauft aus Amerika oder irgendwie ein Hubbett oder so? Ich weiß gar nicht, ob es das irgendwo so überhaupt zu kaufen gibt. Mach noch mal bitte hoch, zeig mal bitte. Ja, also du drückst es einfach nur hoch? Ja, und dann, also ist ja über den Stoßdämpfer das gehalten und... Und du könntest jetzt zum Einstieg, es auch halb hoch machen, bis du schläfst, das würde auch gehen? Genau, das könnte man auf jeden Fall machen. Katharina, wenn du es mal hochdrückst? Ja. Genau. Boah, das ist genau berechnet. Ja. Also ich kenne das von den Radträgern von Volkswagen, die haben ja auch stärkere Federn drin. Ja. Das kann man genau berechnen, dass sie oben bleiben. Genau, also da wird das Gewicht genommen, also wir haben ein paar Kilo mehr genommen, das heißt, vielleicht muss man ein bisschen mehr ziehen, aber es gibt ja wirklich mal, was du jetzt gerade gesagt hast, wenn ihr noch da oben eine Kiste hinlegt oder noch ein bisschen mehr, also ich muss ja Matratze, Bettwäsche etc., das muss ja alles Platz haben. Ne? Das Spannende bei euch klappert nichts. Das heißt, alles ist... Haben wir ja letztens getestet. Ja, aber du musst immer davon ausgehen, die Leute haben das Video noch nicht gesehen vom letzten Mal. Ja. Du musst bei Null anfangen. Ja. Komm mal mit, wir zeigen mal was. Wenn ihr anfangt, ihr gebt euch unglaublich viel Mühe für die Fahrzeuge und wenn du das Preis-Leistungs-Verhältnis siehst, also bitte fragt für die Preise an, denn das Preis-Leistungs-Verhältnis ist so sensationell, wenn man keine Äpfel mit Birnen vergleicht. Komm mal mit. Also das Ganze beginnt, Katharina, damit, dass ihr erstmal anfangt zu dämmen wie verrückt. Das heißt, ihr baut die ganzen Autos erstmal auseinander. Genau. Nee, wir machen erstmal die Fenster rein, die ganzen Luken. Ja. Das sieht man hier schön, oder? Genau. Also erst werden bei uns, also das Auto kommt ja komplett als Kastenwagen leer her, hat 2 Sitze drin. Alles andere fehlt ja, also wir haben auch keinen Boden drin. Bestellen das so bei Mercedes und dann wird wird der aufgeschnitten, je nach Kundenwunsch, also wo die Fenster hin sollen, Dachluken, wie jetzt hier ist noch ein Max-Vent in der Küche mit drin. So, das heißt, ihr macht das so, wie man das sieht in YouTube, wenn so Individualausbauer hingehen und das Armaflex genau zuschneiden, in jede Lücke reingeht. Ja. Das wird wirklich mit Liebe gemacht, als wäre es deren eigene Fahrzeuge, richtig? Ja. Das ist ja krass. Hier sieht man auch mal, die ganze Elektrik wird dann gelegt. Genau, also die passiert vor dem Dämm. Ja. So, das heißt, der Kunde kann auch bestimmen, wenn er sagt, ich hätte gerne mehr Leitung schon mal auf Vorrat. Klar, auf jeden Fall. Also das besprechen wir mit dem Kunden im Vorfeld. Okay, es macht ja auch Sinn, dass man wirklich zu allen Luken schon mal direkt eine Stromversorgung legt. Das kann der Kunde dann bestimmen. Falls er dann doch mal eine Klimaanlage kriegt, dann liegt die Leitung schon, oder? Naja, Superhochdach bauen wir keine Klimaanlage drauf, aber alles andere können wir schon im Vorfeld planen, auf jeden Fall.
So, siehst du sehr schön. Gut, das gute alte Armaflex ist ja nicht ganz billig, das Armaflex. Nein, das ist das ist ja die AF-Variante, das ist ein bisschen teurer. Dann gibt es nochmal eine XG, ist etwas günstiger. Und hier vorne sieht man dann auch, das Fach ist ja auch leer, es wird auch gedämmt und dann wird das nochmal komplett mit gefilzt halt. Ja, also wenn der Kunde dann die Klappe aufmacht, dass es dann ein bisschen formschön aussieht. Werden die Türen bei euch gedämmt eigentlich? Ja, siehst du da hinter dir. Auch. Das heißt auch die Fahrertür, Beifahrertür? Nee, die dämmen wir nicht jetzt. Also da kommen wir nicht rein. Da ist ja von Mercedes was drin. Ja. Ja. Die soll man nämlich gar nicht dämmen. Nein. Das ist Teil der Aufbaurichtlinie. Das sind nämlich sicherheitsrelevante Teile. Ja. Und dort ist das, was viele nicht wissen. Also hier sitzt ja keiner später. Habt ihr eine Zulassung auch für zweiten und dritten Platz? Geht Ja, das auch? natürlich. Dritten und vierten auch, okay. Ja. So, sehr schön. Also, dann gehen wir nochmal raus, zeigen nochmal das Fahrzeug. Das siehst du auch an der hinteren Tür. Die ist schon gedämmt im oberen und unteren Bereich. Jetzt wird hier noch eine Dämmung drüber gezogen. In dem freien Bereich. So, das könntet ihr auch dokumentieren für die Kunden. Die Rahmen, sind es Originalrahmen hier in dem Fall? Nein, habt ihr die angefertigt? Die müssen wir anfertigen. Also wir haben jetzt einen Fensterausschnitt und das ist auch direkt von Mercedes abgenommen. Also müssen wir diesen Rahmen als Verstärkung einbringen. Mhm. Ja. Stark. Wo kommt der her, der Rahmen? Habt ihr den selber gebaut? Also wir haben eine Firma, also wir haben das halt konstruiert und eine Firma bei uns hier um die Ecke, die baut das und wir lassen es dann halt noch Pulver beschichten. Mhm. Das sind alles Sachen, die man nicht sieht, Katharina. Dann ist natürlich auch das Thema Rostschutz ein großes Thema. Das heißt, also wenn du mit verschiedenen Materialien aufeinander arbeitest, kennst du selber die Kontaktkorrosion, da muss man darauf achten. Wir isolieren das alles ordentlich. Ja. Aber was ist denn mit, ich sag mal, Unterbodenschutz? Geht das bei euch, dass ihr das auch verstärkt aufbringt, direkt ab Werk? Geht das bei euch? Ja, das können wir natürlich machen, aber der Sprinter ist ab Werk schon gut konserviert, muss ich ganz ehrlich sagen. Aber wir können das gerne machen. Die Lackqualität hat sich stark verbessert bei Mercedes. Weißt du noch, also man sieht ja auch überall an den Türen, wenn das warm wird, läuft ja auch der ganze Wachs raus mittlerweile. Ja. Mhm. Also haben wir dann hier sieht man es noch. Ne? Also das haben sie richtig gut gemacht. Ja. Das hilft uns, das spielt uns natürlich in die Karten. Ne? Also schön. Unterboden können wir auch im Nachgang, also wenn wir mit allem Unterbauten fertig sind, können wir das dann auch nochmal nachträglich machen. Also wenn das ein Kunde wünscht, gerade jetzt im 4x4-Bereich, da wird es ja eher beansprucht. Ja. Ja, da vorne sieht man, das ist jetzt schon ein Schritt weiter. Ja. Also da sind dann schon entsprechende Einbauten wie Tanks und... Tank ist drin, genau. Und unser halt neues Konzept jetzt... Wir wollten auf dieser Seite also lag mir schon lange so ein bisschen im Magen, haben wir immer einen Schrank drin gehabt, wo wir die Elektrik reingebaut haben. Mhm. Jetzt haben wir die Elektrik halt in die Höhe gebaut. Ist natürlich beim Renntransporter förderlich. Ich habe hinten viel mehr Platz jetzt zum Laden. Weil wir kriegen immer mehr Anfrage von Leuten, die so eine Reiseenduro mitnehmen möchten. Mhm. Und da brauche ich natürlich noch mehr in der Breite. Schön. Ja. Gut, LED ist schon gelegt, sehe ich gerade. Genau. 12 Volt LEDs, was liegt daran? Ja. Ja. Also normale LED oder wie jetzt beim 4x4 ist dann das COB drin, ne? Mhm. Also wo man halt keine Lichtpunkte mehr sieht. Genau, das heißt, ich habe gerade LED verlegt, ungefähr 50 Meter bei mir, ja. In Verbindung mit einer Steuerungselektrik, die Plug-and-Play ist, ganz witzig, ja. Von Sispro, ich weiß nicht, ob du die kennst. Nein. Nein, ist ganz interessant. Die kannst du einfach dazwischen schalten. Da gibt es eine Fernbedienung, machst du an und geht. Du machst sie einfach dazwischen. Okay. Das ist ziemlich cool. Also kostet irgendwie, ich glaube, das Ding kostet 38 €, der Aktor. Und die Fernbedienung kostet 15 € und ist zugelassen mit CE und allem drum und dran. Das ist auch kannst einfach dazwischen klemmen. Kann man später nachrüsten. Das ist cool. Ja, also das Auto gefällt mir gut von der Farbe. Bisschen Rot habt ihr noch drin gelassen, habe ich gesehen. Nee, das Rot hat MAN drin gelassen. Der Streifen gehört dazu. Der Streifen war aus dem Individual? Ja, das ist individual. Das siehst du auch hier im Spiegel. Da haben sie so Carbon, ein bisschen rotes Carbon drin. Das kann man so bestellen bei MAN? Das war so. Also das ist auch der zweite, den wir schon so bekommen haben. Und die Markise war nicht drauf? Nein, die bauen wir drauf. Okay. Komm, wir schauen mal nach hinten. Wir werden uns gleich alles angucken. Hier ist alles ein bisschen anders. Alles ist mehr so Nutzfahrzeug für die Ewigkeit gebaut. Also alles ein bisschen, ich sag mal, handwerklich, ein bisschen handfester, oder, Katharina?
Wie meinst du das jetzt, die Transporter allgemein? Oder Nee, es gibt ja auch die normale Campingindustrie. Ihr wart ja selbst am Caravansalon. Also wenn du jetzt einen Massenausbau hast, das kann man nicht vergleichen. Nein, das kann man nicht vergleichen. Also wir machen ja keine Serie, wir tun jedes Holzstück selber anpassen. Die Mitarbeiter, die haben so Schablonen, die nutzen die, um nicht ständig wieder von vorne anfangen zu müssen, aber hier wird wirklich jedes Bauteil individuell auf das Fahrzeug angepasst. Oh, hier ist der Tank hier drunter. Also es macht Sinn, weil die Tanköffnung ist innen. Genau, die ist dahinter. Also der Tank sitzt hier auf der linken Seite, so dass der Kunde halt hier noch ein Fach hat. Ne? Also geht dann bis hinter der Tank. Das ist natürlich genial. Das heißt, du hast auch keine Tanköffnung außen, die das Licht kaputt machen könnte, wenn du da irgendwas stecken lässt. Ja, das ist halt beim MAN im Gegensatz zum Mercedes ein bisschen anders gelöst mit dieser Kante. Ne? Also ich kann jetzt halt hier, sei jetzt mal jetzt keine Tanköffnung reinbringen, dann würde ich natürlich hier einen riesengroßen Spalt haben. Ne? Mhm. Ja, aber es ist eine gute Idee, dass man die Tür aufmacht zum Betanken. Ja. Ich habe das bei mir auch, also im Vario mal einfach Klappe aufmachen, da ist nur ein Schlauchanschluss. Dann fange ich an zu tanken, wenn er überläuft, ist er voll. So einfach ist das. Ja, und sieht jetzt halt von außen, ja eigentlich klar, hast eine Markise draußen dran, aber so sonst ist er ja eigentlich belassen. Ja. Was natürlich ich auch toll finde, ist, dass die Trittstufe, die ja zeitgleich auch ein Anfahrschutz ist, auf der Seite, so ein kleines bisschen, also wenn du, ja klar, da ist jetzt kein Rockslider, aber nee, auf jeden Fall. Der wird auf jeden Fall, wenn ein Stein kommt, erstmal das Ding kaputt gehen und nicht direkt das Blech, oder? Nein, also ich denke schon, da geht erst das Teil kaputt und dann geht das Blech kaputt. Ja. Er hätte das Gesicht sehen sollen, als ich gesagt habe, Anfahrschutz. Da hast du gesagt, so ganz stabil ist es nicht, oder? Also kann ich mir jetzt nicht vorstellen. Ne? Also zum Draufstellen, denke ich mal, ist ausreichend, aber... Ja, sehr schön. Truma Diesel, was habt ihr verbaut? Ja, immer die 4 kW. Ist das gaslos? Das Auto? Das Auto. Also bei uns sind alle Autos gaslos. Also Truma Diesel, Außendusche hier? Genau. Darf ich die mal sehen? Den Anschluss? Also den Anschluss kann ich dir gerne zeigen. In schwarz. Ja. Okay, das heißt, man kann auch warm draußen duschen. Ja, auf jeden Fall. Die Baudauer ungefähr von einem Auto? 3 Monate. Gut. Auto bleibt denn hier. Wie läuft das ab? Ihr könnt entweder das Auto könnt ihr auch besorgen, oder? Das geht. Ja, natürlich. Also im Mercedes-Bereich ist das überhaupt kein Problem. Und MAN, ja, da müssen wir dann halt nachfragen. Also Ja, ihr habt einen tollen Partner für Mercedes hier aus dem Ort. Ja, genau, in Oschatz. Genau, das sind 15 Kilometer von uns. Haben wir schon gefilmt. Ja. Da vorne hast du das Licht mit drin. Ja, Steppung anschließend, das kann der Kunde frei wählen, ob er jetzt, ich nehme an, es ist Kunstleder, bitte kein echtes Leder nehmen. Genau, das ist echt? Genau, das ist Kunstleder. Nee, da kann man kein echtes Leder nehmen, da ist ja die Abnutzung viel zu hoch. Also wir reden hier über Abrieb. Das ist, glaube ich, so 2 oder 3 Millimeter stark. Ja. Ne? Also das kann richtig was weg. Ja, es gibt ein neues Material, das ist ganz interessant. Das ist für Tiere und Krallen geeignet, mit 1000 Abrieben getestet. Okay. Und dann, das verkauft mittlerweile, ich habe einen Raumausstatter, wie gesagt, G&S aus der Pfalz. Und die verkaufen jedes zweite Fahrzeug, die Polster mit dem Material. Weil die Hunde das nicht kaputt kriegen. Unmöglich. Waren die auf der Messe? Die waren auf der Messe G&S, ja. Die waren in Halle 13, glaube ich. Und die haben mir das gestern gezeigt. Ich war also gestern bei denen in Enkenbach und ich habe gedacht, das kann nicht wahr sein. Weil ich sag mal hier, das Leder, das ist ultra robust, das kannst du sauber machen. Ja, das ist wirklich. Das ist, also da siehst du auch nicht gleich, wenn du mal mit dem Fingernagel oder sowas reingehst. Ne? Boah, ist das schön gemacht mit dem Filz. Das ist viel Arbeit, oder? Das ist viel Arbeit, ja. Also das ist, und hier siehst du die Gasdruckdämpfer. Boah, da habe ich noch nie gesehen, die Lösung mit dem Bett. Das ist echt schön. Das ist so simpel. Wenn du es gerade nochmal machst, bitte, Katharina. Mach nochmal, bitte. Gehst du rein? Ja, oder hier, der Mann. Der Mann geht rein. Nee, also einfach nur hinten mal. Ach so, dann zieh runter. Bitte. Weißt du, gehst einfach hin, ziehst. Ja. Jetzt geht's runter und hier oben. Ja, cool. So, unten hast du Stauraum. Boah, ist das lang. Das kommt aus dem Renntransporterbereich, oder? Ja, also ist ja, der Kunde wollte jetzt keine Klappvariante vom Bett haben oder sowas. Ne? Dann hat er natürlich über die ganze Länge vom Bett. Ach, ihr habt einen Lattenrost hier drauf? Na klar, ist überall ein Lattenrost drin. Ne? Oder halt Frodi-System, was der Kunde möchte. Ne? Also bei uns werden die Kunden nicht auf Brettern schlafen.
So, das ist ein Max-Fan. Zuladung, wie sieht es aus? Was haben wir hier für eine Version von 4 Tonnen? Das ist ein 4 Tonnen, also Gesamtgewicht MAN, und wir haben eine Zuladung, glaube ich, von knapp über 700 Kilo. Und die entsprechende Technik und die Wechselrichter? Alles auf der rechten Seite da, ne? Also wo die Lüftungsgitter zu sehen sind, da ist der Wechselrichter dahinter. Daneben sitzt eine Batterie, 330 Ampere hat der Kunde hier, Lithium drin, und die Technik ist hier alles Victron Energy. Also Super, darf ich ihn mal sehen? Kommst du mit rein, oder? Ja, ich komme mit rein. Also wenn du mal ich klapp's nur mal weg. ich habe ja die neue Kamera. Ja. Du kennst mich doch. Ja. So, warte. So, dann mache ich hier unten auf. Genau, dann. Jetzt kannst du ja mal durchgucken, wie bei uns die Elektrik verlegt wird. Jetzt. So, bitteschön. Dankeschön. Also wir hätten es auch drüben angucken können, aber Genau, wenn ich da ist schon es mal da ist dabei es noch bin- nicht verbaut, aber Ja, das ist doch fein. Das heißt original auch die Victron Lithium hat da drin, ne? ja. Ja, das ist schön. 330 Ampere. Ich finde die Batterie super klein im Vergleich Ja. zur Leistung. Das ist krass. Du hast 330 Ampere-Stunden echte entnehmbare Leistung aus der Batterie. Und Also die ist wir so haben- klein. Genau, wir haben das letztes Jahr in Spanien getestet. Da haben wir 327 Ampere rausgenommen. Ja. Wow. Das ist groß. Und die ist nicht teuer. Wenn du das vergleichst mit vielen anderen, man darf ja auch keine Äpfel mit Birnen vergleichen, die ist ja zertifiziert, die Batterie. Ja. Die darfst du ja offiziell einbauen. Dann habt ihr hier einen Alu-Unterrahmen drunter. Was ist das für ein Material, das Wabenmaterial, was ihr hier verbaut habt? An der Stelle, was man sieht? Das ist eine Leichtbauplatte. Ja. Ja, das ist nur die Verlängerung vom Lattenrost. Krass. Ja, also das siehst du, wenn du von oben reinguckst, siehst du es dann halt. Ne? Ja. Weil So. der Lattenrost geht bis hierher. Und weil der MAN halt hinten zusammenläuft. Ja, und dann haben wir unser Leichtbaumaterial, was wir eigentlich für die Schrankfronten nehmen. So, ich komm mal rein, das ist Soll ich sehr dich leicht. rausziehen? Nee, es geht. Komm, ich zeige uns beide mal, dass die Leute uns einmal sehen. Hallo und herzlich Hallo. willkommen. Da sind wir, wenn du mal gerade mit dazu kommst, liebe Katharina. Komm, hier Da in der sind Mitte. wir Hallo. alle drei zusammen. Ich muss mal hier auf die Seite gehen. Warte mal, wie geht das so? So. Jetzt ist besser. So, wir sind in Riesa. Heute ist der, was haben wir denn? Der 7. 7.11. 7. November. Es ist kalt und uselig. Ihr habt eine tolle Halle. Das ist ein spezieller Boden. Klär mich mal auf. Ja, das sind Klickfliesen. Ich glaube, die Firma ist auch relativ jung. Wir haben die selber bei YouTube gesehen, haben die angeschrieben, haben uns das bestellt und sind begeistert. Das ist interessant. Das ist nicht teuer. Was hat der ganze Boden gekostet und wie groß ist der? Um die 1.800 Euro brutto und wir haben 60 Quadratmeter genommen. 1.800 Euro für 60 Quadratmeter. Ihr habt den selber aufgebaut? Oder? Ja, Mirko mit seinem Junior hat das so gebaut in 2 Stunden und da haben sie sogar den Müll schon weggebracht. In 2 Stunden. 2 Stunden. Also Ist- es ging relativ schnell. Es ist ein easy Konzept. Ja. Also mit Umrandung, alles dabei. Ja, Und du da darfst es befahren, offiziell. ja, also irgendwo 9 Tonnen oder sowas. Ja. 9 Tonnen. So, also komm, wir gehen mal rein. Das ist ein cooles Konzept. Komm, wir zeigen mal, wer das ist. Die Leute, das ist nämlich ganz gemein. Hier vorne ist es. Die heißen Floor Brothers. Und das Ganze unter floorbrothers.de. Also kommen eigentlich so aus dem wahrscheinlich Autohausbereich. Ich denke Werkstattbereich, Garage. Ne, wir haben es ja vor uns gelesen, Terrasse, Balkon. Kann man alles belegen. Fliegengitter, Ja, original. auf jeden Fall. Oh, das läuft gut. Ich habe schon so viel Fliegengitter. Ganz wichtig ist beim Fliegengitter, hier gibt es genau eine Position, Wo man man- anzufassen hat. genau, wo man angreifen soll. Viele machen das zu weit oben, zu weit unten, wie ich das gerade eben gemacht habe. Das geht dann trotzdem noch ein bisschen, aber genau an der Stelle ist die Lastverteilung optimal, dass man es gut schieben kann. Ist beim MAN ist es halt gut gelöst, da ist es relativ gerade. Beim Ja. Mercedes, werden wir nachher noch sehen, ist es halt gebogen. Ja, das Fliegengitter. Und wir haben uns beim Fliegengitter, hier unten ist so ein, sag jetzt mal dieser Nippel, das ist original ein Gummi. Und den tun wir selber 3D drucken. Weil der immer, also wenn man das Fliegengitter oder der Kunde mal zu doll spannt, reißt der Gummi ein, ist dann auf dem Metall und dann reißt der Faden. Und deswegen haben wir da eine kleine Datei entwickelt und
drucken das auf unserem 3D-Drucker. Läuft. Läuft. Sehr schön. Kühlschrank. Dometic. Liter, ja. Auch der lässt sich doppelt öffnen. Genau. Es gibt ja auch die Variante, wo das Bedienteil abgesetzt ist. Das könntet ihr auch verbauen, oder? Das ist der 90 Liter Kühlschrank. Der würde aber jetzt unsere Küche ein bisschen erhöhen. Ne? Ja. Also, würde aber gehen. würde Wenn der aber Kunde- gehen. Ne? Da ist der Kompressor, kannst du auch abnehmen, Ja. und woanders hinbauen. Das würde auf jeden Fall gehen. So, die Sitze, wo habt ihr die her? Das hat der Kunde mitgebracht. Sind schön. Ja. Haben wir auch schon also mehrfach verbaut. Ja, die kann man halt zur Seite rausziehen. Das heißt, der darf sich einbringen. Das heißt, wenn das Zeug zugelassen ist, Natürlich. dann darf der Kunde, jetzt muss das Ganze ja auch TÜV geprüft sein. Das heißt, der Gurtbock muss fest verbunden sein mit dem Fahrzeug. Richtig. Haben wir extra einen Dekra-Mann hier gehabt, weil wir die Anbindung, das kommt glaube ich aus Polen, das System, hatte uns nicht ganz so gefallen. Und da haben wir eine eigene Platte gebaut, haben dann die originalen Befestigungspunkte von außen genutzt und haben halt noch eine Platte unten drunter geklebt. Ist easy. Guck mal, Induktion. Ja. Dann daneben das Waschbecken. Gibt's drin noch ein Waschbecken oder ist das das Wenn der Waschbecken Kunde raus? das gewählt hat, dann auf jeden Fall, das weiß ich jetzt gar nicht. Ja, schau mal rein. Sei so lieb. Mach ich. Da ist nämlich das Badezimmer. Ist sehr hoch, das Nee, Auto. hier ist kein Waschbecken drin, hier ist nur Duschanlage, aber kannst du gerne reingucken. Macht keinen Sinn bei so einem kleinen Auto, weil du musst nur die Tür öffnen, dann bist du schon beim Waschbecken. Ja, das haben wir also für und wieder. Ne? Also wir hatten jetzt auf Instagram eine Story, da wollte unbedingt, war das Waschbecken ganz wichtig, also bei manchen Kunden. Eine Klesana. Also klar, es gibt auch Kunden, die sagen, ich will da nicht Zähne putzen, wo ich das Spülwasser reinmache. Das ist wie stehst du dazu, Katharina? Ja, mich stört es jetzt eigentlich nicht. Ich habe eher das Waschbecken gerne genommen als Ablage noch, als zusätzlicher. Also, dass du was reinmachen kannst. Ja, Schminke. Richtig. Du schminkst dich ja nicht. Du bist ja nein, ein bisschen. Spaß. Sehr schön. Spiegel habt ihr reingemacht? Ja, Das ist gut. Kleiderstange, damit da nicht mit Saughaken experimentiert werden muss oder sowas. Ne? Also für die Handtücher dann. Und So. noch ein Lüfter oben drin, weil im MAN. Ein Max-Fan. Ja. Ja, der ist cool. Mit Licht. Es gibt übrigens auch die Max-Fans, gibt es mit dem Lichtring außen. Das ist ziemlich cool. Das ist jetzt kein Max-Fan, aber ich weiß nicht, ob du das weißt. Ja, gibt es mit LED-Beleuchtung. Genau, habe ich mir jetzt einbauen lassen. In der Dusche. Ist natürlich, jetzt kannst du alles sehen. Jetzt gibt es keine Ausreden mehr. So, der Tisch, das ist aber ein Serientisch, oder? Nein, den bauen wir ja selber. Also Echt? Mit dem Ausschnitt da, damit wir den Tisch ein bisschen weiter nach vorne schieben können. Aha. Und dann halt, wenn hier alle 4 Personen essen, ne, dass wir den dann auch aus. Den habt ihr komplett selbst konstruiert, den Tisch? Ja. Boah, der sieht aus wie aus dem Katalog. Also das soll ein Kompliment sein. Das heißt Vielen auch die Dank. Kantenumleimer und so weiter. habt ihr Alles. Das wird alles hier gemacht. Vielleicht hast du ja die Möglichkeit, dann gehst du noch mal in die Tischlerei, dann siehst du ja, also wir tun auch das alles selber furnieren. Wir kriegen das Holz roh, nehmen die Queenply-Platten vom Plattenladen. Oh, die teuren. Ja. Oh, die sind gut. Und Ja, leicht. das ist also, Ja. sind auch kalibriert. Ja. Ja, und Ja, ich so hab können mit wir dem- natürlich auch noch ein bisschen Gewicht sparen. Ne? Genau, Plattenladen heißt wirklich der Laden. Und Ja. der Eigentümer ist, glaube ich, auch Sven. Sven, genau. Ja, genau. Ich heiße ja auch Sven. Sven Bauhaus. Also lieber Sven Bauhaus, wenn du das Video siehst, du hast einen richtig tollen Laden. Das Einzige, was er nicht macht, er macht keinen Zuschnitt. Du kriegst nur ganze Platten bei ihm. Und ja, ich bin beeindruckt. Dann habt ihr hier einen Lattenrost reingemacht. Darf ich das drin lassen beim Duschen? Das kannst du drin lassen, aber es ist ja natürlich uneffektiv, ne? Weil die Duschtasse geht ja noch mal nach 8 cm nach unten. Ja, aber wenn ich jetzt nicht so groß bin. Ja, also das sind original Saunalatten, die können Feuchtigkeit vertragen. Und hier drin ist noch Platz? Kleines Staufach, weiß ich nicht. Ja, also Kundenfahrzeug. Ist der schon in Betrieb oder ist er Ja, schon, ja, Der ist schon ausgeliefert. genau. Eine große Dusche. Ja, das heißt, die Dusche kann man auch als Kleiderschrank dann verwenden. Ja, auf Das jeden Interessante ist natürlich die Klesana. Das ist eine Folien-Einschweißtoilette. Die braucht Lithium, weil auf einer Blei-Gel oder einer AGM-Batterie funktioniert die, wenn die Spannung fällt, nicht gut. Aber mit Lithium geht die einwandfrei. Ja, also So, das heißt, hier vorne hast du noch Schränke. Das ist aber Kundenwunsch. Das kann der Kunde selbst wählen. genau. Also das kann der Kunde selbst wählen und sag jetzt mal, wir suchen natürlich auch das Gespräch mit dem Kunden. Das ist bei dem, das obere Bett haben wir etwas kürzer gemacht, ja, damit auch dann die Kinder nach oben aufsteigen können. Zuladung, was hat der?
knapp über 700 Kilo. 700 Kilo. Üppig. So mit 3,5 Tonnen bei der Länge ist nicht realistisch. Ja, mit oder? 4 Personen nicht. Nee. Ja, also das ist ja auch noch ein Allrad. Ja, Ein Allrad? Ja. Okay. Und der hat halt ein relativ hohes Grundgewicht schon. Ne? Wo liegen wir ungefähr preisig? Ist da eine 2 davor? Nein, also bei dem Fahrzeug, ich denke mal irgendwo, also hier haben wir ja nur den Ausbau gemacht. Ja, ne? Also ja. ich weiß jetzt nicht, was das Grundfahrzeug kostet. Ja. Also ich denke mal, der Allrad kostet so um die 80, schätze ich mal, der MAN. Und gut, jetzt individual mit allem drum und dran, vielleicht noch ein bisschen mehr. Aber Also das, wie gesagt, da weiß ich, dass halt das Paketpreis nicht beim Sprinter, jetzt beim Renntransporter, liegen mir, ich glaube, 154.000 oder so. mit dem Auto. Mit dem Auto, ja. Mit dem Aber Auto. dann ist das Auto fertig. Also man muss keine Markise extra zubestellen oder kein Solar. Warte mal, ich muss dich gerade mal, ich muss dir einen Ton geben. Du bist nämlich die Einzige, die kein Mikro hat. Ja, also bei uns ist es so, dass die Autos dann fertig sind. Also man kann losfahren und einsteigen und ist trotzdem autark. Und alles, was wichtig ist, man muss nichts dazu bestellen. Das Einzige, was dann vielleicht noch für manche wichtig ist, ist dann noch eine dritte Solarplatte. Oder die elektrische Markise. Natürlich Standard ist die manuelle. Und Mirko, jetzt du? Ne, die elektrische Markise ist jetzt Standard. Dann Ja. ist das so. Na, da wir ja das bei Mercedes über das M-Bug bedienen. Jetzt, ja, stimmt. Das M-Bug, habt ihr eine M-Bug-Steuerung? Ja. Echt? Hier Oh, nicht, achso, hier nicht, hier MAN nicht. haben wir ja. Hast ja recht. So, und das heißt, das neue Truma Bedienteil, da kann man ja auch mehr drüber steuern als nur die Ja, und da Heizung. hat der Kunde auch gleich, sei jetzt mal über Bluetooth jetzt im Fahrzeug. Ne? Ja. Das ist schon ein bisschen einfacher. So ein CBE-Bedienteil für die Tanks und die, gut, tut was soll. Ja, Man kann auch natürlich das Servo reinmachen von Victron, wenn der Kunde es will. ja, also da sind wir ja offen. Es gibt ja mittlerweile mehrere Anbieter, haben wir jetzt gerade auch auf der Messe gesehen. Ja, also wenn der Kunde einen Vorschlag macht, dann tun wir das schon realisieren. Ja, aber die Lichtsteuerung ist über Schalter hier, über Hier. ganz normale Schalter. Ja, macht doch Sinn. Ja. Also ich brauche ja nicht über alles immer. Ist ja aber beim M-Bug auch so. Ja. Ja, also kann ich Ja. auch alles über Schalter schalten, aber trotzdem eben noch übers Bedienteil oder übers Handy. So, Automatik, Allrad. Nee, ein Schalter. Nee, das ist Schaltgetriebe bei dem. Schaltgetriebe. Schön. Also ich finde den extrem gelungen. Ich bin sowieso großer Fan von euch, weil das Klapperverhalten während der Fahrt, ich glaube, das ist eine Geschichte. Wir müssen morgen mal Probe fahren nochmal. Also wir sind ja auch Probe gefahren, vielleicht morgen Nachmittag, dass ihr mal 1, 2 Autos habt. Dass ihr mal hier. Der Vorteil ist, wir sind ja hier im tiefsten Osten, zumindest mal aus meiner Sicht, aus der Sicht des Saarlandes. Seid ihr ganz weit im Osten. Genau, voll auf bin- der anderen Seite. Ich bin nach Berlin geflogen und von Berlin, vom Flughafen, wie heißt der neue Bär in Schönefeld, oder wo ist er? Ja. Fährst du 1 Stunde 40 Minuten auf den feinsten Straßen der Welt. Du musst also, die Anbindung echt nach Berlin ist klasse. Also das ist echt schön. War das schon immer so gut? Oder? Nein, also Nee. früher war ja der Flughafen in Tegel oben, da musstest du ja immer komplett durch Berlin. Ne? Ja. Aber wir haben auch Kunden, die fliegen halt nach Dresden. Und von Dresden ist es halt 50 Minuten mit dem Auto. Ja, also es sind von Berlin, nee, es ist glaube ich 1 Stunde 20 nur. Also es ist aber so schön zu fahren, dass du schaust dann auf die Industrieanlagen, die Felder bei euch in Sachsen. Also es ist richtig schön. Das war ein Scherz. Erst guckst du mal, bist ja erstmal durch Brandenburg gefahren. Stimmt. Nee, Ja. das Coole ist, ihr habt richtig tolle Handwerker und ihr habt wenig Fluktuationen. Also die gleichen Nasen, die ich letztes Mal gesehen habe, die arbeiten immer noch hier. Ja. Ja, das ist cool. Das hat sich nicht verändert. Ja. Komm, wir schauen mal in die Werkstatt, dass Ja. wir das mal sehen. Denn der Boden, der fasziniert mich. Wenn du das mal gerade hochhebst, bitte. Der holt dich ein bisschen ab. ab, oder? Ja, weil das wird wahrscheinlich der nächste jetzt für meine Außenterrasse. Den kannst du einfach auflegen. Ja. Groß. Du kannst ihn abkerchern, alles. Ja. Ich finde den genial. Ja, tolles Auto. Lieferzeit, wenn ich jetzt neu einen bestelle bei dir, wann könnt ihr liefern? Ja, das kommt immer auf das Grundfahrzeug an. Ne? Also wie lange das Grundfahrzeug dauert, jetzt bei MAN oder bei Mercedes. Ja, aber die Bauplätze sind jetzt schon voll bis 28? Oder? Nein, also nicht bis 28. Wir sind, glaube ich, bis Mai, Juli nächstes Jahr. 25. Ja, Okay. sind wir Heißt, durch jetzt, ja. ja, ihr seid die absoluten Spezialisten für Renntransporter. Ich glaube, es gibt kaum Leute, die diese Sprinter-Renntransporter in einer größeren Anzahl bauen wie ihr. Ist wirklich, ihr seid ja einer der Marktführer in Deutschland, oder? Ich denke schon, gerade weil wir selber wissen, auf was es ankommt, wenn wir selber Motorrad fahren. Ja.
Du auch? Wir nutzen die Autos ja selbst und wissen dadurch, auf was es wirklich ankommt. Ja, ich fahr ja einen Roller, 750er Roller, weißt ja. Und komm, wir gehen mal in die Werkstatt. Ja, wir werden euch noch einige Fahrzeuge zeigen, unter anderem diesen schönen hier. Da hinten stehen noch ein paar Sprinter. Allrad habt ihr auch ein paar bestellt. Das Gute ist jetzt, der Allrad ist lieferbar. Also 4 Monate. Aber nicht als Superhochdach. Ach so. Das hatten sie ja 23 im November erstmal gecancelt von seitens Mercedes. Ist nicht mehr bestellbar und jetzt soll wohl das über die Firma SCA wieder realisierbar sein. So, also ich hatte ja mal ein Superhochdach. Also der große Vorteil ist, dass du eine ordentliche Stehhöhe hast, weil es beim Allrad baut es, glaube ich, nochmal auf. Du hast Nein, das ist beim MAN. Beim MAN. Wenn wir von hier aus sehen, sehen wir die Stufe da. Ja. Sonst ist das eben die Eingangsstufe. Ja, beim MAN baut es auf und Mercedes baut das Fahrwerk unter das Auto. Also da verlieren wir nichts in der Höhe. Ne? Also Mercedes hat 2,11 Meter, ist, glaube ich, die Stehhöhe im Auto. Wieder was gelernt. So, hier ist die Werkstatt. Dann mache ich mal auf hier am Vorhang. Dankeschön. Das sind die Kollegen. So, das heißt, ihr macht Schreinarbeiten selber? Ja, alles machen wir selber. Alles? Alles. Alles Handarbeit. Und der Entwurf und die Planung machte die auf 3D? Oder? Nein. Also wir planen das Auto mit dem Kunden am Auto. Hä? Ja, im Auto wird das Fahrzeug geplant. Ja. Also für viele ist es ja auch nicht visuell vorstellbar. Und deswegen soll auch der Kunde immer zu uns kommen, sodass der, sei es mal seine Vorstellung einbringen können und wir das zeigen können, wie wir es halt Die nehmen dann Schreinarbeit, die nehmen dann eine Schablone, gucken nach, dass das Holzstück reinpasst und machen das perfekt auf Maß. Also die Kundenwünsche, also das heißt ja, der Kunde sagt uns, wie lang sein Bett sein soll und wo er Schränke hinhaben will oder haben möchte. Und wenn das realisierbar ist vom Grundfahrzeug, dann bauen wir das so, wie der Kunde das möchte. Anschließend macht ihr eine Zeichnung für den Kunden, dass der Kunde sieht, wie es später aussieht? Haben wir bis jetzt noch nicht gebraucht. Ja, das heißt, ihr macht eine Handzeichnung, eine Kinderzeichnung? Ja, für uns jetzt, für unsere Mitarbeiter. Das ist geil, echt? Ja. Das heißt, dort werden auch die Maße eingetragen? Das ist, ja, natürlich. Ja. Darf ich mal sehen, so eine Zeichnung? Hast du eine da zufällig? Weiß ich nicht, müssen wir mal oben dann gucken. Ich finde das geil, weil ist ja so, du musst nicht immer ein 3D-Planungsprogramm haben. Ich habe ja eben auch gesehen, wie genau das passt. Also ein Schreiner, der kann das, oder? Ja, unsere auf alle Fälle. Ja. Das ist ja halt wie jetzt in dem Fahrzeug, wo wir jetzt gerade drinnen gewesen sind. Da ist der Schrank ist ja erst, also der Hochschrank, wo du reingeguckt hast, der ist ja erst im Bau entstanden. Ja. Das kann ich ja gar nicht im Vorfeld so planen, wie der dann am Ende aussieht. Also ich weiß, wer das noch so macht. Das ist nämlich ist zum Beispiel Vario Mobil in Bohmte. Also die bauen das auch so. Die haben Schreiner, die haben da nicht groß CNC, sondern die passen das so an, dass es dann später passt. Und zwar so genau, dass es saugend ist. Saugend? Ja, saugend ist so ein Begriff, dass zum Beispiel Kühlschränke auf einen Millimeter genau reingehen. Ja. Aber das ist ja eine Grundvoraussetzung. Ja. Also da würde ich sagen, also da passt unser Kühlschrank immer auf einen Millimeter. Schön. Ja, hier vorne wird dann auch furniert dann? Das wird hier vorne links. Also hier wird jetzt gerade... hier siehst du, wie so eine Planung funktioniert. Ist jetzt recht teuer, muss ich sagen, weil an der Planung grundsätzlich 3 Leute beteiligt sind, richtig? Immer. Das kommt dann nicht oft vor. Ansonsten weiß jeder, was er zu tun hat. Sehr schön. Es war Spaß. Ja, alles gut, alles gut. So, was wird hier gemacht, jetzt in dem Fall? Ach nee, ist ja jetzt hier, da war der schon vorne in dem Fahrzeug. Ja. Aber was ist das für ein Bauteil? Das ist die Radkastenverkleidung, weil sich das jetzt alles etwas geändert hat. Okay. Damit die ganze Elektrik nicht mehr so viel Platz wegnimmt, haben wir jetzt den rechten Garagenschrank anders konzipiert. So, was hast du gelernt? Was ich gelernt habe? Ja. Tischler. Tischler, ja. Sehr schön. Ja. Genau. Und er ist auch größer als ich gehe mal schnell weg. Ja. So, das ist eine Kreissäge, oder? Ja, sieht so aus. Ja. So, was wird jetzt gerade gemacht? Also das ist so eine Platte fürs Bad, oder? Ja. Phoenix ist wasserunempfindlich, oder? Ja, auch zum Anfassen halt. Also du siehst halt die Fingerabdrücke nicht mehr. Das ist unser Garagengrau, also so wird die Garage immer hinterlegt. Und das ist halt Kundenwunsch, das ist das Phoenix, was man dann oben am Bett sieht. So, und der will schneiden, bitteschön. Schauen wir doch mal.
So, er macht jetzt erstmal eine Kante, oder? Da wird es jetzt mal im Winkel geschnitten haben. Ja, und dann wird die Breite jetzt oder festgelegt. Er hat ja gerade das Holz gepresst. Ja, also das wird hier hinten, passiert das an der Presse. Hier haben wir unseren Leimtisch. Hier rechts haben wir die Platten, ja, die wir nehmen zum Bauen. Und dann haben wir hier das Furnier rechts. Ach, ihr macht alles selber? Ja, das auf jeden Fall. Ja, und das ist halt jeder Kunde, also das, was wir jetzt bearbeiten, das ist der Kunde in dem schwarzen Fahrzeug, glaube ich, oder nee, in dem das weiße Fahrzeug. Also hat jeder Kunde seinen Platz. Und das nehmen die Leute dann so raus, wie sie brauchen, ja, genau wie es verbraucht wird. Weil wir müssen ja auch, wir können ja nicht immer alle 5 Leute in ein Auto stecken, sondern bei uns werden immer gleich 4 bis 5 Autos gleichzeitig gebaut. Ja. So, hier vorne, das ist die starke Presse. Genau, hier haben wir unseren Leimtisch, hier kommt die Platte drauf, das heißt mal die Holzplatte, dann wird Leim drauf, dann, oder Kleber, und dann kommt das Furnier drauf und dann geht es in die Presse. Ja. So, wir gehen mal raus. Der Kollege hat nämlich einen Gehörschutz an. Ja, wir nicht. Ja, wir waren weit weg jetzt, aber trotzdem. So, Ja. Das sind aber jetzt Vorlagen, die ihr schon habt, Das oder? sind alles Vorlagen, ne? Schablonen. Ja, für die unterschiedlichen Fahrzeuge. Das heißt, ihr müsst das Rad nicht immer neu erfinden. Nein, das auf keinen Fall, aber es gibt halt für jede Schablone gibt es bestimmt 2 oder 3 verschiedene. Ja. Also für jedes Bauteil 2, 3 verschiedene Schablonen, weil das Maß manchmal nicht stimmt im Fahrzeug selber dann halt. Ja. Also es kann dann leicht abweichen, Ja, natürlich, variieren. auf jeden Fall. Ne? So Schablone, Das ist die Airline. Schablone für unseren Fußboden und unser Fußboden steht da hinten rechts. Die großen Platten, ja, das ist also holzfrei, das ist ein Schaum, den lassen wir anfertigen. Das kommt gleich komplett gefräst, kommt das Bauteil her mit den Airline-Schienen für den Renntransporter und den Radkastenaussparungen. Ja. Schon. Gehen wir raus. So, hier sind Bauteile. Ja, wir sind bei MH Exklusiv. Handmade bei motorhome-exklusiv.com. Genau. Ihr kommt, man merkt so richtig, dass ihr aus dem Rennsport kommt. Wann hat denn das angefangen mit den Wohnmobilen eigentlich? Ich glaube, 2017 haben wir das erste mitgebaut. Ja. Also ist ja nicht so weit weg. Also das Wohnmobil vom Renntransporter. Das heißt, die Anforderung beim Renntransporter ist noch ein bisschen härter, oder? Also härter vielleicht, ja, kann sein, also weil die Anfahrtswege vielleicht mal ein bisschen uneben sind, aber wir brauchten halt diese große Garage. Ja. Und die Garage, das ist ein Family Edition. Ja. So, den werden wir auch noch filmen, oder? Genau, den filmen wir auch noch. Ja, das ist schön. Und Renntransporter ist ja bei uns, wir haben eine geruchsdichte Garage drin. Ne? Können wir ja noch mal gucken gehen. Ist es so, dass die Kunden meistens die Fahrzeuge beistellen? Oder? Nein, das haben wir ja zur Verfügung gestellt. Ja. Also die Fahrzeuge, die hier stehen, die kommen alle von uns. Oh, ist die riesig. Wenn du mal gerade reingehst, Katharina. So, und da Wir haben ja 2,25 Meter die tiefste Stelle und 1 Meter, ich glaube 31 oder 32 ist breit. Und wir haben das jetzt im letzten Jahr gebaut, da hat ein Kunde das halt gewünscht, der hat das halt nicht für den Motorradtransport genommen, sondern wir haben hier 2 Go-Karts reingebaut. Ne? Also eine Garage geteilt und dann konnte der 2 Go-Karts reinstellen. ist natürlich gasdicht, oder? Ja, ja. Ist ja wichtig. Also wenn ich jetzt hier drin bin, dann will ich nicht in den Dämpfen Benzin. Nein, also das auf jeden Fall. Ne? Die Tür ist nochmal extra abgedämmt und dann ist die Tür nochmal mit einem Magnet wird die verschlossen nochmal. Ja. Ja. Erst in dem Rahmen haben wir eine Gummidichtung. Ja, und dann zieht sich die ran, weil der kleine Pushlock hält die große Tür nicht. Okay, das heißt, wenn jetzt der Kunde die Dämpfer haben will, muss er nur die Tür auflassen. Wenn er das haben möchte, ja. Wenn er es riechen möchte, ja. Sehr schön. Ja. Gut, M&H exklusiv. Wo bleibt die Katharina? Ja, die braucht eine Weile, oder? Nein, da kommt sie schon. Ja, schön. Also, das ist jetzt MAN 4x4 oder Crafter.
Ja, wie man es gerne möchte. Wie man es gerne haben möchte. Ja. Katharina, wenn ich jetzt Fragen habe, ich kann euch anrufen, kann ein Angebot anfragen. Ja. Ihr habt seit der Messe wieder richtig viel zu tun. Merkt ihr die Krise so ein bisschen? Nee, gar nicht. Also das gar nicht. Also bei uns, da wir wahrscheinlich auch bloß 20 Fahrzeuge im Jahr bauen, ist das halt relativ gering. Ne? So, und die Design kann der Kunde wählen außen. Genau, das haben wir, oder das habe ich halt mit unserem Folierer zusammengebaut. Ja, da haben wir uns mal 3 oder 4 Stunden an den Rechner gesetzt und haben das dann so entworfen, wie es so geworden ist. Schön geworden. Ja, also ich finde es auch toll. Ja. So, vielen Dank fürs Einschalten. Hier ist German Television aus Riesa in Sachsen. Richtig. Und zusammen mit Mirko und der Katharina Schöne heißt sie übrigens. Du heißt wirklich Schöne mit Nachnamen. Und tolles Fahrzeug. Bis zum nächsten Mal bei Motorhome Exklusiv. Exklusiv. Tschüss.